السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. आज भी मैं Auch heute werde ich einige Ereignisse vortragen, die Hazrat Muslim Maud radhiyallahu anhu zitiert hat und die auch Licht werfen auf das Leben des verheißenen Messias al-Islam und auf das Leben des zweiten Kalifen Hazrat Muslim Maud radhiyallahu anhu. Hazrat Muslim Maud radhiyallahu anhu sagt über sich selbst, dass ich aus wissenschaftlicher Sicht sagen kann, dass ich den verheißenen Messias al-Islam nicht akzeptiert habe, weil er mein Vater war, sondern als ich 11 Jahre alt war, fasste ich den festen Entschluss und war felsenfest überzeugt, dass falls der verheißene Messias aufgrund meiner wissenschaftlichen Erforschung sich als, Gott bewahre, lügnerisch bewahrheiten würde, dann würde ich das Haus verlassen. Doch meine Erkenntnis wuchs immer mehr, als ich darüber nachforschte, und bis zum Tode des verheißenen Messias al-Islam war meine Erkenntnis zum Höhepunkt angelangt. Dann sagt also Muslim Maud, als ich das Bett an der Hand des verheißenen Messias al-Islam im Alter von 10 Jahren ablegte, hatte das einen solchen Einfluss auf mein Herz, welchen ich nicht beschreiben kann. Der verheißene Messias al-Islam hat schon die Kinder in ihrem jungen Alter zum Gebet aufgerufen, und der Muslim spricht darüber und sagt, dass der Gottesmensch, der verheißene Messias al-Islam, über den Gott gesagt hat, Ujiba kulla du'aika illa fi shurakaik, nämlich ihm wurde versprochen, dass ich werde deine Gebete erhören, außer solchen, die Götzendiener betreffen. Als der Fall von Henry Martin Clark am Laufen war, war ich 9 Jahre alt, sagte der Muslim Maud, und der verheißene Messias bat seinen Sohn, das Muslim Maud, den 9-Jährigen, um Dua. Er bat den Dienern und Dienerinnen im Haus um Dua. Jener Mensch, über den Gott versprochen hatte, dass er alle seine Gebete erhören würde, rief andere Menschen dazu auf, für ihn zu beten.
Wie viel sollten wir uns darum kümmern, um Gebete? Diese Offenbarung des verheißenen Messias, Ujibu kulla du'aika illa fi shurakaika, diese Offenbarung, vielleicht wissen das einige nicht, dass der verheißene Messias am Beten war für einen Fall und es waren einige Mitglieder der Familie des verheißenen Messias, die ihn verklagt hatten aufgrund von einigen Grundstücken und Immobilien. Und Ghulam Qadir Sahib Marhum, der Bruder des verheißenen Messias, war der Vertreter dieser Familie. Und es gab auch einen Regierungsbeamten, der auch ihr Verwandter war, der mit ihnen war. Mirza Ghulam Qadir Sahib war felsenfest davon überzeugt, dass er diesen Fall gewinnen würde und dass er seit Generationen diesen Boden besaß und deswegen gewinnen würde. Doch als der verheißene Messias al-Islam betete, empfing er diese Offenbarung, die bedeutet, ich werde alle deine Gebete hören, aber das Gebet für deine Familie, für diese Familie werde ich nicht erhören. Der verheißene Messias al-Islam sagte zu seiner Familie, zu seinem Bruder, ihr sollt nicht so viel Geld verschwenden, ihr werdet verlieren. Doch der Bruder, dieser Fall war gegen eine andere Partei und der verheißene Messias sagte, hört auf, Geld zu verschwenden, das wird euch nichts bringen. Der Fall wurde für den Bruder des verheißenen Messias ausgesprochen und er gewann. Doch in höherer Instanz wurde wieder verklagt und daraufhin verlor die Familie. Und der verheißene Messias sagte, ich habe euch doch bereits gesagt, dass ihr verlieren werdet. Hazrat Muslim Maud radhiyallahu anhu beschreibt weiter und er unterwies die Ärzte. Auch in Pakistan und in anderen Ländern ist es so, dass bei Ernstfällen die Ärzte zusammenkommen. Aber es gibt manchmal Ärzte, die denken, dass wir jemanden behandeln und dass wir keine Beratschlagung brauchen, sondern alles wissen. Hazrat Sara Begum Sahiba, welche die Ehefrau des zweiten Kalifen war, sie verstarb bei der Geburt des Kindes und Hazrat Muslim Maud radhiyallahu anhu sagt, die Ärzte hätten sich beraten sollen, denn wenn sie sich beraten hätten, hätte ein Leben gerettet werden können. Deswegen sagte er, wenn der verheißene Messias al-Islam, dem Allah versprochen hatte, dass er alle seine Gebete erhören wird, wenn selbst er andere Menschen um Dua bat, um Gebete bat, dann sollten doch andere Leute in ihrem jeweiligen Beruf auch sich beratschlagen und um Gebete bitten. Das muss auch für sie gelten. Über sich selbst berichtet Muslim und weiter, dass Dr. Muhammad Hussain Shah Sahib in seinem Hause, als der verheißene Messias al-Islam auf seiner Reise verstarb, einmal kam Dr. Yaqub Beg Sahib in diesem Haus und wollte über einen Gast informieren. Also der verheißene Messias al-Islam sagte, ich bin krank, aber auch Mahmud ist krank. Ich bin besorgt um seine Krankheit und kümmern Sie sich um ihn, nicht um mich. Denn der verheißene Messias wusste, dass dieser Sohn der Muslim Maud sein würde. Und deswegen sorgte er sich um seine Gesundheit. Es gibt einen Gerichtsfall, einen berühmten Gerichtsfall zur Zeit des verheißenen Messias al-Islam, als einige Gegner der Familie des verheißenen Messias
eine Wand auf dem Weg zur Moschee errichteten und so den Weg versperrten. Hazrat Muslim radhiyallahu anhu berichtet über diesen Fall und sagt, ich war noch ein Kind, aber ich kann mich genau erinnern, dass hier einige Verwandte waren, die uns diesen Weg versperrten, damit die Gäste nicht zum Gebet kommen, sondern dort gegen die Wand stoßen. Und so passierte es auch. Und wenn man diese Steine wegräumte, dann stritten sie sich mit uns. Genauso sagt das Muslim Maud, ich weiß genau, dass sie dort eine Wand aufstellten und die Ahmadis waren emotional und wollten diese Wand beseitigen. Doch der verheißene Messias al-Islam sagte, unsere Aufgabe ist es, geduldig zu sein und die Gesetze einzuhalten. Dann sagt also Muslim Maud, ich war noch ein Kind und ich kann mich daran erinnern und durch die Gnade von Allah habe ich seit meiner Kindheit Wahrträume und ich sah im Traum, dass die Wand weggeschlagen wird und die Leute diese wegschlagen und es scheint, als ob es vorher geregnet hätte. Und ich sah in dem Traum, dass von der Moschee aus Hazrat Khalifatul Masih Awwal kommt, der erste Kalif, und sagt, als dann dieser Gerichtsfall zu Ende ging, passierte genau dies, dass es regnete und diese Wand wurde weggefegt und die Leute waren dabei, diese Wand zu beseitigen und ich sah, wie aus der Tür Hazrat Khalifatul Masih Awwal herauskam. Also Muslim Maud sagt, ich hatte bereits mit dem ersten Kalifen über diesen Traum gesprochen und er kam und sagte, schau mir, dein Traum ist heute in Erfüllung gegangen. Dann erzählt Hazrat Muslim Maud weiter, es gab auch eine Zeit, als in der Zeit des weißen Messias al-Islam die Gegner die Tür der Moschee verschlossen und der verheißene Messias durch sein Haus die Gäste zur Moschee führen musste. Und viele machten einen großen Umweg. 6-7 Monate lang blieb diese Tür verschlossen. Dann gab es auch einen Fall und eine Anklage und Gott ließ dann diese Tür wieder öffnen. Wenn die Leute, die nach Qadian gehen, die können sehen, wie dort jetzt sehr breite Wege geschaffen worden sind. Für die Kinder und für die Liebe zu den Kindern sagt also Muslim Maud an einer Stelle, ich kann mich an einen Fall, an ein Ereignis meiner Kindheit erinnern. Unsere Mutter war einmal traurig und sagte, dass der Kopf von dem zweiten Kalifen zu klein sei. Der verheißene Messias al-Islam sagte immer, das macht nichts aus. Ein berühmter Anwalt, den man kannte, über ihn sagte er, dass er auch einen kleinen Kopf besaß. Große Köpfe sind kein Beweis dafür, dass sie unbedingt intelligent sind. Wer seine Kinder von der Erkenntnis und von Wissen fernhält, auch wenn das Kind einen großen Kopf hat, wird es dumm bleiben. Wer nicht einmal ein solches Gehirn hat, dass er verstehen kann, wer Gott und sein Prophet ist, was der Koran ist, er kann keine Erkenntnis bekommen. Die eigentliche Sache, die wir brauchen, ist also, dass wir die Gebote von Allah und des Propheten einhalten und diese verstehen und den Geist verstehen. Dass wir den Geist des Heiligen Koran verstehen. Das ist die Realität, durch die der Geist erleuchtet werden kann. Über die Treue zu den Gesetzen und zu der Regierung sagt also Muslim Maud, als ich noch ein Kind war und ein sehr kleines Kind war, hörte ich von dem verheißenen Messias al-Islam, dass wir treu gegenüber den Gesetzen und der Regierung sein müssen. Und ich blieb so treu dieser Aufforderung, dass ich auch einen Streit hatte mit den Führern der Jamaat. Es gibt Leute, die diskutieren über solche Dinge, wenn eine solche Aufforderung kommt, dass wir dies und jenes machen müssen und deswegen die Gesetze nicht einhalten können und deswegen dies und jenes nicht machen können. Außer dort, wo es um die Scharia geht, um die Einhaltung der Gottesgebote geht, gibt es keinen Grund, Gesetze zu brechen. Der verheißene Messias al-Islam sagt,
dass auch die englische Regierung von Allah eine Gnade ist, eine Segnung ist. Das heißt nicht, dass sie alle rechtschaffen sind und dass sie alle Muslime sind und den Islam angehören. Auch sie, auch unter ihnen gibt es ungerechte und tyrannische und schlechte Menschen. Aber auch in allen anderen Völkern gibt es solche Menschen. Es gibt unter ihnen gute Menschen und es gibt andere Völker, in denen auch gute Menschen vorhanden sind. Das, was als Gnade gilt, ist die folgende Sache, dass diese Regierung Freiheit gewährt und den Menschen Wahlfreiheit gewährt. Und dort, wo sie sich nicht einmischt, ist das auch ein Weg für uns, den Islam zu etablieren. Das ist eine Gnade von Allah, dass er uns ein Volk gab, damals als die englische Regierung herrschte. Damals sagt Verheißener Messias, dass diese Regierung eine Gnade ist, weil sie sich nicht einmischt in den Glaubens- und Religionsangelegenheiten. Es gab in den letzten Tagen eine Konferenz, eine Peace-Symposium und ein Mitarbeiter sagte zu mir, auch hier haben Sie die Möglichkeit, frei sich zu entfalten. Und ich sagte ihm auch, dass die Regierung in den Religionsangelegenheiten sich nicht einmischt. Deswegen ist das nicht, hier gibt es nicht solche Zustände wie in Pakistan, wo wir verschiedene Schwierigkeiten haben. Dann sagt der Muslim Maud, wenn die Nazis oder Faschisten uns regieren würden, es könnte sein, dass sie gut wären und dass sie gerecht wären, aber die individuelle Freiheit, die wir bekamen, die hätten wir nicht bekommen, wie die englische Regierung uns diese gewährt hat. Es kann sein, dass sie als Menschen gut gewesen wären, aber für unsere Jamaat wären sie schädlich gewesen. Vielleicht wären sie für menschliche Beziehungen gut gewesen, aber für die Jamaat wären sie schädlich gewesen. Und das würde bedeuten, solange die islamische Regierung nicht gegründet wäre, könnten wir nicht den islamischen Geboten folgen und nur wenige Gebote hätten wir befolgen können. Und deswegen hat der verheißene Messias al-Islam auch die englische Regierung als Gnade bezeichnet. Also Muslim Maud sagt, das ist der Grund, weil diese Regierung uns Freiheit gewährt hat. Der verheißene Messias al-Islam sagt nicht, dass sie gerechter sind oder dass sie besser sind. Es kann sein, dass andere Völker gerechter sind. Aber das, was man bewundern muss, ist, dass sie sich in den individuellen Angelegenheiten der Menschen sich nicht einmischen. Über den Dschihad der Feder, des Schreibens, sagt der verheißene Messias al-Islam, Gottes Gesandte sind sehr dankbar. Sie sind stets sehr dankbar, sagt also Muslim Maud. Und er sagt, dass als die Bücher Tag und Nacht erschienen und er teilweise Tag und Nacht nicht schlief, und wenn ein Mensch kam, um das veröffentlichte Buch zu präsentieren, auch wenn es Nacht war, kam er immer und sagte, Jazakallah asnal Jaza, dass sie sich diese Mühe gemacht haben und mir dieses Buch geschickt haben. Möge Allah sie dafür belohnen. Obwohl er selbst die ganze Nacht wach blieb. Also Muslim Maud sagt, ich sah oft, wie er arbeitete und ich schlief ein, und als ich wieder aufwachte, sah ich, dass er immer noch am Arbeiten war, bis der Morgen anbrach. Der verheißene Messias al-Islam kümmerte sich um die Menschen, die für ihn arbeiteten, und war sehr besorgt um sie, denn er war wie alle Gesandten Gottes ein Mensch, der viel Liebe und Gnade besaß. Die Gefährten des verheißenen Messias al-Islam, der Respekt, den sie dem verheißenen Messias zollten, war so hoch. Also Muslim Maud beschreibt ein Ereignis und sagt, und er hat
auch unsere Jugendlichen darauf hingewiesen, dass es islamische Werte gibt, Charakterwerte gibt, auf die wir achten sollten. Er sagt, also Muslim sagt in einer Ansprache, ich habe gesehen, dass die Jugendlichen sich nicht um die Werte kümmern. Die Jugendlichen laufen draußen herum und gehen Arm in Arm und wissen gar nicht, dass es falsch ist. Ihre Eltern haben sie nicht dazu reformiert, obwohl das eine große Wirkung auf das Leben hat. Ich habe gesehen, dass und ich habe einen Eindruck von einigen Kindesereignissen. Einmal stand ich mit meinem Arm angelehnt an einen Jungen und Master Qadr Sahib, welcher der Vater von Maulvi Abdur Rahim Dard war, verbat dies und sagte, das ist falsch, das sollst du nicht machen. Ich war 12, 13 Jahre alt, aber immer wenn ich dies sehe, empfinde ich, kommen Gebete aus meinem Herzen heraus. Genauso gab es einen Menschen aus Muradabad und ich kann mich ganz genau an ihn erinnern. Also Muslim Maud sagt, meine Mutter ist aus Delhi und in Delhi und in Lucknow spricht man sich mit Dum, also mit Du an. Auch wenn man die Busurgan mit Ab anspricht, mit Sie, aber es gab hier keine Busurgan, deswegen lernten wir nur Du. Und als ich 11 Jahre alt war, sagte ich zu dem verheißten Messias al-Islam auch Du. Also Muslim sagt, möge Allah diesem Subedar Sahib, Ayub Khan Sahib segnen. Wir gingen nach Gurdaspur in einem Fall und ich sprach den verheißten Messias al-Islam mit Du an. Der Subedar Sahib nahm mich und ging mit mir weg und sagte, Sie sind der Sohn des verheißten Messias al-Islam und deswegen respektieren wir Sie. Aber seien Sie sich bewusst, Du dürfen Sie nicht zum verheißten Messias sagen, zu den Busulganen dürfen Sie das nicht sagen und ich kann es nicht aushalten, wenn Sie den verheißten Messias al-Islam mit Du ansprechen. Also Muslim Maud sagt, das war die erste Lektion, die er mir erteilte und ich bin dankbar. Wir sollten diese islamischen Werte einhalten, vor allem solche Menschen, die heutzutage durch MTA, durch die Gnade von Allah, gibt es sehr gute Programme, die durchgeführt werden, aber es gab ein Programm in Rabwa heutzutage und dort sehen wir, dass Murabbiyan und Waqf Zindagi dort sitzen und sie haben ganz falsche Art und Weise zu sitzen, sie sitzen auf dem Stuhl und mit gespreizten Armen und überhaupt keine Würde haben sie und haben keine Mütze auf dem Kopf. Und solche Programme, die aus Rabwa kommen, die können nicht ausgehalten werden, dass sie ausgestrahlt werden. Deswegen in Zukunft, die MTA Pakistan sollte darauf achten. Das Programm kann gut sein, aber wenn die Werte nicht eingehalten werden und wenn der Moderator und der Präsentierer nicht gut ist, dann wird dies niemals präsentiert. Deswegen habe ich dieses Programm für die Zukunft verboten und vor allem die Murabbiyan sollten darauf achten. Sie haben eine Würde und sie sollten wissen, dass sie diese Würde einhalten müssen. Ein normaler Mensch, ein normaler Jugendlicher, ein weltlicher Mensch, wenn er das macht, dann kann man es aushalten. Aber wenn ein Murabbi dies macht, dann kann dies niemals ausgehalten werden. Und einige Menschen haben mir geschrieben und auch mich darauf aufmerksam gemacht und jeder spürt dies, dass dieses Programm aus Rabwa kommt und keine Würde dort eingehalten wird. Ein Ereignis von Hazrat Muslim Maud radhiyallahu anhu, er sagt, wir spielten verschiedene Spiele und ich spielte Fußball und in Qadian gab es einige Menschen, die kamen, die Cricket spielten und sie bereiteten eine
Cricket-Mannschaft vor und sie kamen zu mir und sagten, frage Hazrat Sahib, ob er denn nicht zum Cricket kommen möchte. Ich ging dort hinein und er war dabei, ein Buch zu schreiben, der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam. Ich sprach dies an und der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam legte den Stift beiseite und sagte, dein Ball wird nicht aus dem Spielfeld herausgehen, aber ich spiele zurzeit ein Cricket, welches sich in der ganzen Welt verbreiten wird. Schaut, wie dieser Ball des verheißenen Messias sallallahu alaihi wasallam in der ganzen Welt sich verbreitet hat. In Holland und Indien und Asien und Afrika und USA gibt es überall Menschen, die sich ihm anschließen. Und letztens sagte Muslim auch aus Philippinen bekommen wir verschiedene Bets. Vor 3-4 Tagen ist von den Philippinen ein Brief gekommen, in welchem ein Mensch sagt, ich möchte Bet machen und schicken Sie mir Literatur. Das sind Ereignisse aus dem Leben von der Muslim. Also Muslim sagt, wenn ich erfahre, dass irgendwo ein Mensch lebt, der dienen möchte, dann schreibe ich ihm einen Brief. Dieser Mensch sagt, ich habe auch Anjuman Ishat-e Islam einen Brief geschrieben und ich habe auch in Washington einen Brief geschrieben. Und schaut, in den Philippinen gibt es keinen Muballigh, der dorthin gegangen ist, aber die Menschen, die zu uns kommen. Und das ist das Cricket des verheißenen Messias sallallahu alaihi wasallam, welches sich in der ganzen Welt verbreitet hat. Und jetzt hat sich die Jamaat so sehr verbreitet und es ist verwunderlich und eigenartig, wie in der ganzen Welt die Menschen zu dem verheißenen Messias sallallahu alaihi wasallam finden und wie Allah sie recht leitet und wie Allah die Jamaat in der ganzen Welt verbreitet. Viele Menschen, die nach Jahren das Foto des verheißenen Messias sallallahu alaihi wasallam oder das Foto der Khulafa sehen, sagen, dass er es war, der uns im Traum diese Botschaft gegeben hat. Dann sagte Muslim über ein Ereignis, dass ohne Mühe der Mensch niemals sich Respekt verschaffen kann und wahren Respekt und wahre Würde erreichen kann. Der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam pflegte zu sagen, dass Allah ihm Ehre verliehen hat und in dieser Zeit des verheißenen Messias sallallahu alaihi wasallam gehört jegliche Ehre dem verheißenen Messias sallallahu alaihi wasallam. Und jeder, der Ehre haben möchte, wird entweder mein Anhänger sein oder mein Feind. Das heißt, selbst die Feinde werden nur dann Ehre bekommen, wenn sie sich mit dem verheißenen Messias sallallahu alaihi wasallam verbinden werden. Und Huzur hat einige Beispiele genannt. Wenn Maulvi Sanaullah berühmt ist, dann nur deswegen, weil er mein Gegner ist. Und das ist Tatsache, dass nur in unserer Feindschaft und in unserer Anhängerschaft jegliche Ehre liegt. Und wir sind das Zentrum jeglicher Ehre, sagt der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam. Und das hat Muslim weiter erläutert und gesagt, solange ein Mensch nicht sein Zenit erreicht, kann er nicht Ehre erlangen. Der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam pflegte zu sagen, nur solche Menschen können von uns Vorteile erzielen, die vollkommen uns anschließen oder die Feinde von uns sind. Auch die kleinen Mullahs haben in ihren Örtlichkeiten die Gegnerschaft des verheißenen Messias sallallahu alaihi wasallam zu ihrem Beruf gemacht. Und wenn sie Brot bekommen, dann bekommen sie nur deswegen Brot. Der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam sagt, ohne Vorzüglichkeit bekommt man keine Segnungen, man muss vorzüglich sein. Und wenn der Mensch zu Gott geht, den Schritt zu Gott macht und sagt, egal was passiert, wir haben unser Boot ins Meer getragen und wenn er zu Gott geht,
dann wird ihm genauso geschehen wie denen, die vor ihm waren. Allah hat keinen als Feind. Was man benötigt, ist, dass der Mensch sich vollständig Gott widmet und sich vor ihm niederwirft. Und dort wird er alles bekommen. Und jeglicher Fortschritt, den er braucht, wird er von selbst bekommen. Deswegen sollte jeder Ahmadi wissen, dass wenn wir an den verheißenen Messias geglaubt haben, dann müssen wir uns vollkommen Gott niederwerfen. Der verheißene Messias sagt, wenn jemand vor dem Feuer sitzt, dann seht ihr, dass jedes Organ gewärmt ist. Wie kann dann ein Mensch zu Gott kommen und sich zu ihm niedersetzen, und wie kann es passieren, dass in seinem Wesen nicht Gott erstrahlt? Wenn du in das Feuer springst, dann bekommst du die Eigenschaften des Feuers. Er ist zwar kein Feuer, aber das ist ein Vergleich. Und Allah verleiht solchen Menschen einen Gewand des Kun Fayakun und des Seins. Und wer einen Vorzug und Nutzen von dem Glauben haben möchte, erzielen möchte, er möge sich vor Gott niederwerfen. Und wenn ein ganzes Volk dies tut, dann wird dieses Volk besonders gesegnet werden in jedem Feld. Und auch für unsere Jamaat ist dieser Schritt wichtig. Doch viele Menschen denken, es reicht aus, dies nur zu sagen. Doch man sollte Gott so lieben, dass es auf eine natürliche Weise geschieht und nicht auf eine lügnerische Art und Weise, denn Lüge und Liebe können nicht zusammenbleiben. Lüge ist Finsternis und die Liebe zu Gott ist ein Licht. Sie können nicht gemeinsam bleiben. Wir sollten uns immer wieder überprüfen, und ich ermahne auch oft dazu, wenn wir das Bad des verheißenen Messias gemacht haben, müssen wir anders sein als andere. Und das Wesen Gottes, der Glaube an das Wesen Gottes muss größer sein als andere. In den Gottesdiensten müssen wir anders sein als andere. In den Werten und hohen Eigenschaften müssen wir anders sein, müssen wir besser sein. In den moralischen Werten müssen wir ganz anders sein als andere Menschen. Was die Einhaltung der Gesetze angeht, müssen wir ein Beispiel sein für die Leute. In jedem Bereich muss ein Ahmadi anders und besser, vorzüglicher sein als andere. Dann werden wir, wie der verheißene Messias gesagt hat, von dem Bad profitieren können. Einmal, also Muslim Anhu beschreibt ein Beispiel über die Güte des verheißenen Messias. Ein Beamter kam zum verheißenen Messias und sagte, dass diese Menschen von Qadian, die nicht Ahmadi sind, Hindus und so weiter, manchmal falsche Lügen auftischten, und ein Beamter kam nach Qadian und sagte, dass diese Menschen ihre Stadtbewohner sind und sie sollten gütig zu ihnen sein. Der verheißene Messias sagte, es gab einen Menschen, der hieß Buddhe Shah. Er sagte, fragt Buddhe Shah, gab es einen Zeitpunkt, zu dem er nicht ein einziges Mal nicht versucht hat, mir zu schaden? Gab es einen Zeitpunkt, und frage ihn, gab es irgendeinen Zeitpunkt, wo ich trotzdem nicht gütig zu ihm war und nicht Güte walten ließ? Und er sagte nichts, dieser Buddha Shah, und blieb ruhig. Das war ein großes Beispiel der Werte und des Charakters des verheißenen Messias. Also Muslim Maud sagt, auch unsere Jamaat sollte ein Beispiel sein in den Werten. Wir sollten so sauber in unseren Angelegenheiten sein, dass auch wenn wir kein Geld besitzen, niemals falsche Dinge tun und niemals das Gesetz brechen und niemals etwas tun, was anderen schadet.
wenn ein Mensch eine Gewohnheit hat, dann was dann passiert und dass der Schmerz dann vergeht, darüber sagt also Muslim Anhu, er sagt, ich habe aus dem Mund des verheißten Messias der Islam selbst gehört, dass Allah auf zweierlei Art und Weise die Menschen prüft. Einmal solche Prüfungen, in denen dem Menschen die Wahl gegeben wird, dass er selbst wählen kann, ob er eine Prüfung ablegen will und erfolgreich sein will oder nicht. Also Muslim sagt, auch das Wusu ist ein Ibtala, eine Prüfung. Wenn es kalt ist, sehr kalt ist, kalter Wind weht und der Mensch Schmerzen verspürt. Also hier können wir uns das ja nicht vorstellen, weil auch die Badezimmer geheizt sind und wir warmes Wasser haben. Aber wenn sie nicht geheizt sind und man rausgehen muss und mit kaltem Wasser Wusu machen muss im Winter, dann sagt der Muslim, wenn Allah hat dem Menschen geboten, vor dem Namaz Wusu zu machen, und wenn die Zeit des Gebets kommt und wir kein warmes Wasser haben, oder wir zwar warmes Wasser normalerweise haben, aber das nicht sofort zur Verfügung steht und kaltes Wasser vorhanden ist und er mit kaltem Wasser das Wusu machen muss, dann sagt der verheißene Messias al-Islam sagt, das ist eine Prüfung für die Gläubigen. Aber das ist eine Prüfung, bei der der Mensch selbst wählen kann. Er selbst kann wählen, ob er mit kaltem Wasser das Wusu machen will oder warten will, bis warmes Wasser kommt. Das ist eine Wahl, die er hat. Es gibt viele andere Beispiele, die genannt werden können bei Prüfungen, wo man die Wahl hat. Der Allah hat dem Menschen erlaubt, dass er das Wasser warm machen kann und Feuer anfachen kann und dort das Wasser warm machen kann oder beim Nachbarn das Wasser warm machen kann und warme Kleider anziehen kann. Diese Wahl hat er, damit er nicht Kälte verspürt. Oder manchmal gibt es auch Badezimmer in den Moscheen, wo die Menschen dann kommen können, die armen Menschen, auch wenn sie kein warmes Wasser haben und dort das Wusu machen können. In den armen Ländern ist das üblich. Sie können das sich vorstellen, in den armen Ländern kann man sich das vorstellen und auch die hier geboren sind, können sich das nicht mehr vorstellen. Hier gibt es überall warmes Wasser, aber dort, es gibt viele, die von uns, die wissen, wie es in Pakistan und Indien war. Also Muslim sagt, auch wenn sie in der Moschee kein warmes Wasser haben, kann es jemanden geben, der irgendwo sich das besorgt aus einem Brunnen, denn auch im Brunnen ist das Wasser nicht so kalt. Doch wenn man kein Mittel besitzt, dann kann er so seinen Schmerzen entgegenwirken. Allah hat dem Menschen geboten, morgens aufzustehen und das Namaz zu verrichten. Wenn der Mensch genügend Mittel hat, dann kann er diesen Schmerz beseitigen. Wenn er zum Beispiel die Gewohnheit hat, das Tahajjud zu verrichten, dann kann er, wenn es kalt ist und die Zimmer nicht beheizt sind, kann er die Tür schließen und kann er etwas dafür tun. Auch wenn er zur Moschee geht, kann er etwas tun, einen Mantel oder eine Decke mitnehmen. Und auch ein armer Mensch kann ein Tuch mitnehmen und sich versuchen, vor der Kälte zu beschützen. Und wenn ein Mensch ganz arm ist und nichts hat, kein Mantel, dann hat er die Gewohnheit, die Kälte zu ertragen. Und es ist ein Gesetz von Allah, wenn ein Mensch etwas ertragen kann und die Gewohnheit hat, dann schadet ihm das nicht. Wir haben auch in Pakistan gesehen, dass viele Menschen auch im Winter, wenn wir warme Kleider anziehen, ein armer Mensch hat ganz lockere Kleider, ohne Socken geht er durch die Straßen, ohne die Kälte zu spüren, weil er es gewohnt ist. Also Muslim Anhu sagt, ich habe gesehen, dass manchmal Frauen dort, wo Holz oder Kohle mit Kohle gearbeitet wird, ich habe oft Frauen gesehen, dass sie ihre Hand ins Feuer legen und dort den Stein oder das Holz rausholen. Und wir können das gar nicht machen, weil wir das nicht gewohnt sind. Aber sie sind es gewohnt und verspüren den Schmerz nicht mehr. Als erstes kann man also feststellen, dass man
durch Gewohnheit eine Prüfung, die Schmerzen einer Prüfung ertragen kann, für Gott. Man sollte es ertragen. Wenn es einen Weg gibt, dafür, diese nicht ertragen zu müssen, dann kann man diesen Weg wählen. Dann kann man einen gemütlicheren Weg wählen. Aber wenn es nicht vorhanden ist, dann sollte der Mensch sich die Gewohnheit machen und dann wird dieser Schmerz nicht mehr ein Schmerz bleiben. Den zweiten Teil hat Hazrat Muslim noch nicht erwähnt, aber der zweite Teil der Prüfung, den der verheißene Messias genannt hat, da möchte ich ein Zitat erwähnen, was der Sinn und Zweck von Prüfungen ist. Der verheißene Messias sagt, schaut, Allah ist allmächtig und hätte vorherbestimmen können, dass die Menschen keine Prüfungen erleiden. Sie wären Könige gewesen. Sie hätten immer etwas zu essen, sie hätten immer alles gehabt. Aber er tat dies nicht. Es gibt verschiedene Geheimnisse, die dahinter stecken. Schaut, die Eltern lieben ihre Tochter und sie lieben ihre Tochter mehr als ihre Söhne. Doch es kommt ein Zeitpunkt, da sie entfernen und sie weggeht und die Herzen ertragen dies mit Leid. Und beiderseits gibt es Trauer, auch von den Eltern, von der Tochter. Und sie bleibt jahrelang im Elternhaus, aber irgendwann kommt der Zeitpunkt des Abschieds und das ist ein trauriger Abschied. Und wenn man das als Ungnade bezeichnet, dann ist es falsch. Aber es gibt einige Kräfte in dem Mädchen, welche dann nur dann zum Vorschein kommen, wenn sie zu ihrem Mann geht und zu ihrer Schwiegerfamilie geht. Genauso passiert es mit den Menschen Gottes. Sie haben verschiedene ihnen innewohnende Eigenschaften, die nur dann zum Vorschein kommen, wenn diese Prüfungen kommen. Schaut, wir die Werte des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam nennen. Das tun wir deswegen, weil der heilige Prophet beide Zeitalter gesehen hat. Sonst hätte man diese Werte gar nicht sehen können. Sowohl die Zeit der Prüfungen als auch die Zeit der Erfolge. Es ist ein Weg, Allahs Nähe zu erlangen und seine Segnungen zu erlangen. Allah gibt diese Lust und diese Leidenschaft jenen Leuten, die Prüfungen erdulden. Dafür muss man durch Prüfungen gehen, um zu den geliebten Menschen Gottes zu werden. Dafür muss man Leid ertragen und dankbar sein und jeden Tag sterben. Wenn ein Mensch durch seinen Nafs, durch sein Inneres und sein Ego sich tötet und sterben lässt, sein Ego, dann wird er niemals sterben und ewiges Leben bekommen. Das ist also die Philosophie, die kurze Philosophie des Opferns und des Leidens, der Prüfungen. Einmal sagte Hazrat Muslim als ich 9 oder 10 Jahre alt war, ich spielte mit einem Mitschüler und dort gab es ein Buch und das war ein Buch von unserem Opa, von unserem Großvater, und als wir dieses Buch aufmachten, sahen wir, dass er dort geschrieben hatte, Gabriel kommt nicht mehr herunter. Ich sagte, das ist falsch, mein Vater empfängt Gabriel. Der Junge sagte, nein, das steht im Buch, deswegen kommt Gabriel nicht. Wir diskutierten und gingen zu Hazrat Masih Maud und legten diesen Streit vor. Und der verheißene Messias sagt, im Buch steht es falsch, Gabriel kommt sehr wohl. Dann sagt der Muslim, ich erinnere mich an ein Ereignis und ich lache darüber und manchmal weine ich auch über dieses Ereignis. Aber ich sehe es sehr mit Schätzung, dieses Ereignis. Und das ist ein Ereignis, auf das ich stolz bin, auch wenn es ein Ereignis ist, das meine Dummheit in dieser Kindheit zeigt. Wir sahen, es war Nacht und im Sommer und eine Wolke kam und der Blitz schlug ein und er war so laut, dass jeder im Qadian dachte, dass dieser Blitz auf sie eingeschlagen ist. Und die Menschen gingen ins Zimmer
als dieser Blitz einschlug, wir schliefen oben auf der Decke und wir gingen hinein. Und ich kann mich an dieses Ereignis erinnern und als der verheißene Messias Islam nach innen ging, legte ich meine beiden Hände auf dem Kopf des verheißenen Messias Islam, dass der Blitz nicht auf ihn einschlagen würde, sondern auf mich. Ich lachte später im Alter darüber, weil ich wusste, dass wir, wenn wir gerettet werden würden, dann würden wir durch den verheißenen Messias Islam gerettet werden und nicht er durch uns. Über den Tod von Hazrat Maulvi Abdul Karim Sahib sagt, also Muslim Maud, es kam das Jahr 1905 und ich war 17 Jahre alt und Maulvi Abdul Karim Sahib wurde krank. Ich war im Alter des Spielens und einmal ging ich mit einer Hühnersuppe zu Maulvi Sahib und ich dachte, dass Maulvi Sahib niemals sterben kann. Er wird irgendwann nach dem verheißenen Messias Islam sterben. Maulvi Abdul Karim Sahib war ein sehr schlauer Mensch. Ich lernte von ihm ein wenig, aber dann nicht mehr. Aber wir diskutierten darüber, ob welcher der rechte Engel des verheißenen Messias Islam ist und welcher der linke. Einige sagten, Maulvi Abdul Karim Sahib ist der rechte und andere sagten, Hazrat Khalif Masih Awwal ist der rechte Engel. Und also Muslim sagt, ich war ein Kind und ein junger Mensch und das war eine Liebe, die ich zum Khalif Masih Awwal hatte und deswegen war ich sein Anhänger des Nuruddin und auch ich fragte einmal den verheißenen Messias Islam darüber und der verheißene Messias Islam bezeugte dies, dass er ihm sehr nah war und ich hatte aber keine große Bindung zu Maulvi Abdul Karim Sahib, außer jene, dass ich seine Freitagsansprachen hörte und seine Liebe zum verheißenen Messias Islam sah. Aber als ich von dem Tod von Abdul Karim Sahib erfuhr, geschah etwas in meinem Körper, wie ein Blitzschlag war dies, obwohl ich keine Bindung zu ihm hatte. Ich konnte es nicht mehr aushalten, als ich hörte, dass er verstarb. Ich ging in mein Zimmer und verkroch mich und schloss die Türen und war wie eine Leiche. Und von meinen Augen kamen Tränen. Das waren keine Tränen, sondern ein Meer kam heraus. Maulvi Sahib liebte den verheißenen Messias Islam und ich hatte gesehen, wie er dem verheißenen Messias gedient hatte. Und ich empfand im Herzen, dass er doch dem verheißenen Messias Islam sehr half und was nun geschehen würde. Und dann kam ein Schleier und ich weinte und Tränen kamen aus meinen Augen. Ich konnte weder essen, noch konnte ich meine Tränen zurückhalten, bis der verheißene Messias Islam verwundert kam und fragte, was ist mit Mahmud los? Er hat doch keine Bindung zu Maulvi Sahib gehabt. Er wird krank werden. Was ist mit ihm passiert? Im Jahre 1908 sagt der Muslim al-Ghazir, es ist eine schmerzvolle Geschichte. Nicht nur für mich, sondern für die ganze Jamaat begann eine neue Ära. Und jenes Wesen, welches Licht für uns war, welches Augenlicht war, welches Leben für uns war, und dieses Wesen ging von uns weg. Es war nicht ein Abschied, sondern es war der Tag des jüngsten Gerichts. Der Boden wackelte und Allah weiß, dass ich weder aß noch wusste, welche Kleider ich trug. Ich hatte nur einen Gedanken, dass ich niemals den verheißenen Messias Islam verlassen würde. Ich weiß nicht, ob ich dieses Versprechen, das ich damals eingehalten habe, aber ich weiß, dass dies meine Absicht war. Heute ist jeder in der Jamaat ein Zeuge davon, wie Hazrat Muslim Maud dieses Versprechen einhielt. Und für uns ist dies ein Beispiel, dass wir unser Versprechen einhalten müssen, und er hat uns eine Führung gegeben, wie wir das tun. Möge Allah uns auch die Kraft geben, unsere Versprechen einzuhalten. Ich werde 2 Janaza verrichten. Ein Janaza Hazir. Ist das Janaza schon da?
Dieses Janaza Hazir ist von Frau Suraya Begum Sahib, Frau von Abdurrahim Sahib von Multan. Sie war in Manchester, UK. Sie verstarb am 11. November im Alter von 77 Jahren in Allahi wa inna ilahi raji'un. Sie war eine sehr aufrichtige Frau, die betete, sie war Musia, sie war eine dankbare Frau, hat 6 Söhne und 4 Töchter. Ein Sohn ist Abdul Mateen Sahib, Zaim Ansarullah, eine Tochter ist Sadr Lajna. Ich werde ihr Janaza verrichten, möge Allah ihre Ränge erhöhen und ihren Kindern auch die Möglichkeit geben, ihre Tugenden weiterzuführen. Das zweite Janaza Raib ist von Mahbub Abdullah Shaguti Sahib von Jemen. Shaguti Sahib verstarb am 9. November 2014 nach einer langen Krankheit in Allahi wa inna ilahi raji'un. Sein Vater hatte ihn für die Jamia Ahmadiyya geschickt und dort machte er Maulvi Fadl. Ghulam Ahmad Sahib Muballigh Silsila, nach ihm ging er nach Jemen als Muballigh. In Jemen wurde er am 24. Mai 1934 geboren. Sein Vater Abdullah Muhammad Usman Shaguti Sahib war der erste jemenitische Ahmadi, der durch Ghulam Ahmad Sahib das Bai'at machte. Der Vater des Verstorbenen schickte ihn zur Jamia Ahmadiyya in Rabba. Dort hat er die Prüfung bestanden, dann das Maulvi Fazl gemacht und danach, er war der erste ausländische Mensch, der Maulvi Fazl machte. Dann machte er das Shahid in der Jamia. Und im Jahre 1960 wurde er zum Muballigh und ging nach Jemen zurück. Aber sein Vater hatte ihm angewiesen, dass er in Rabwa heiraten sollte. Und der Tariqa Jadid arrangierte die Ehe mit der Tochter von Sayyid Bisharat Sahib, Nasin Shah Sahiba. Sie ist von der Verwandtschaft von Abdul Sattar Shah Sahib, von der Schwiegerfamilie von Hazrat Msirabe. Der Verstorbene, die Schwiegerfamilie von Shaguti Sahib ist dies. Der Sohn von Shaguti Sahib schreibt, dass sein Vater oft erwähnte, dass wir das Namaz Fajr in Masjid Mahmud beteten in Tariqa Jadid. Und Shaguti Sahib ging nach Masjid Mubarak und Sahib Zada Mirza Bashir Ahmad Sahib. Er traf dort Sahib Zada Mirza Bashir Ahmad Sahib und machte einen Spaziergang. Usman Chini Sahib, Wahab Adam Sahib waren seine Klassenkameraden in der Jamia. Der Verstorbene hat bis in den 70er Jahren in Jemen als Muballigh gedient. Aber als die Regierung von Jemen unabhängig wurde, kam die kommunistische Partei und es gab ein Verbot jeglicher Religionsaktivitäten und von Tabligh. Deswegen wies die Jamaat an, kein Tabligh zu machen. Doch er kümmerte sich um die organisatorischen und finanziellen Angelegenheiten der Jamaat und er verrichtete die Freitagsansprachen und Ideen in der Universität von Jemen. Und die Familie, denen die Moschee gehörte, nahmen die Moschee wieder zurück und er ließ dann sein Haus in eine Moschee verwandeln. Er nahm kein Geld von der Jamaat, sondern spendete von seiner Tasche und nahm nichts von dem Budget der Jamaat. Schickte alles an die Zentrale. Und es gab einige Grundstücke, die einige Murabian dabei bekommen hatten. Und auch das Grundstück, das er bekam, hat er der Jamaat gegeben. Genauso wie ich über Wahab Adam Sahib gesagt hatte, dass er sein Grundstück der Jamaat gegeben hatte. Und in seinen Kindern weckte er die Treue und Liebe zum Khilafat. Er war ein sehr treuer Mensch, immer wenn er mich traf. Und er war ein sehr liebevoller Mensch und der sich auch um seine Verwandten kümmerte, egal ob Ahmadi oder nicht.
er hat eine Frau und 5 Kinder und mehrere Enkel hinterlassen. Ein Sohn ist in Kanada, Nasir Musaib ist in Großbritannien. Möge Allah die Ränge des Verstorbenen erhöhen und seinen Kindern auch die Kraft geben, auf seine Fußstapfen zu gehen. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله